Hallo ihr Lieben, hier zeige ich euch nochmal, wie schnell dieses Schüttelbrot geht. Ihr braucht noch nicht mal ein Rührgerät oder einen Knethaken. Einfach alle Zutaten zusammenmischen, dann mit einem Löffel verrühren, bis ihr so eine klebrige Masse habt. Euren Ofenmeister oder eine andere Backform einfetten, mit Mehl bestreuen, dann noch ein paar Körner drauf, dann die gesamte Masse da rein, mit ein paar Körnern bestreichen, Deckel oben drauf, dann bei 230 Grad in kalten Backofen stellen, für 50 bis 60 Minuten backen und schon habt ihr dieses wunderschöne, leckere Brot. Viel Spaß beim Nachmachen!